John Cena hat bewiesen, dass es im Wrestling-Ring auch romantisch zugehen kann. Er ging nämlich mitten im Ring auf die Knie, machte seiner Freundin und Wrestling-Kollegin Nikki Bella einen Heiratsantrag. Ich habe so lange gewartet, um dich zu fragen, ob du mich heiraten möchtest. Bellas Zwillingsschwester schrieb daraufhin begeistert auf Twitter, Freudentränen. Für mich fühlte es sich immer so an, als wären sie schon verheiratet. Aber es zu sehen, wow. Willkommen in der Familie John Cena. Die beiden kamen 2012 zusammen, nachdem die Scheidung von Cinas erster Frau durch war. Damals hatte er geschworen, nie wieder zu heiraten. Offenbar konnte ihn da jemand umstimmen.